Seit 8 Wochen darf ich die Natural Balance Tropfen von Graf von Kronberg Group testen. Und ich hätte nicht gedacht, dass so ein paar Tropfen am Tag eine so große Wirkung haben. Früher war es so, dass wenn ich die Treppen runtergegangen bin, mich am Geländer festhalten musste. Und nach ein paar Tagen schon nach Einnahme der Tropfen hatte ich gemerkt, dass es ohne geht. Ich bin nicht mehr so erschöpft, ich habe weniger Kopfschmerzen und ich kann gut schlafen. Und das Schönste ist, ich kann jetzt sogar die Berge hoch wandern mit meinem Mann, was ich vor ein paar Wochen hätte nicht gekonnt. Also versucht es auch mal.